Zurück! Mutter! Mutter, das muss man von weitem belauschen! Wo ist der Jüngling, den ich an dich sandte? Er hat sich den Eingeweihten gewidmet. Den Eingeweihten? Unglückliche Tochter! Nun bist du auf ewig mehr entrissen. Entrissen? Oh, Fleur, liebe Mutter! Unter deinem Schutz tross ich jede Gefahr! Schutz! Liebes Kind! Deine Mutter kann dich nicht mehr schützen! Mit deines Vaters Tod ging meine Macht so gleich! Mein Vater! Dein Vater! Übergab freiwillig den siebenfachen Sonnenkreis, den Eingeweihten. Siehst du hier diesen Stahl? Er ist für Sarastro geschliffen! Du wirst ihn töten! Und den mächtigen Sonnenkreis mir überliefern! Aber, liebste Mutter, kein Wort! Der Hilde Rache kommt in meinem Herzen! Oh, tschung, mein Jung! Du, du, mein Vater, hörst du mit mir! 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 Und grade, hörst du mit mir! All kannst du mit mir! Deshalb, sagst du mit mir! »Wenn ich, torst dich, áb er auf mir. Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020 Vielen Dank.